Hallo meine Lieben, heute will ich euch mit diesem selbstverfassten Gedicht in den Wald entführen, wo es allerlei zu entdecken gibt. Viel Freude dabei! Zauber des Waldes. Willst du den Zauber des Waldes fühlen? Dann lade ich dich heute herzlich ein, bei diesem märchenhaften Rundgang mein Ehrengast im Wald zu sein. Ab jetzt kannst du zur Ruhe kommen, der Zauber hat für dich begonnen. Versteckte Äuglein erwartungsvoll blicken, die Uhren im Walde viel langsamer ticken, fröhlich die Eichhörnchen in den Baumwipfeln springen, beglückt die Vögel die schönsten Lieder singen. Die Düfte des Waldes deine Nase umschmeicheln, während die Blätter der Bäume deine Haut sanft streicheln. Der Sauerstoff deine Lungen füllt, von der Waldluft tief umhüllt. Ein Rehlein um die Ecke schaut und andächtig an einer Knospe kaut. Die Trolle versteckt in den Farnen sitzen und schillernd die Elfenflügel in den Bäumen blitzen. Der Waldwichtel sein Holz schon fleißig sägt, während der Hase munter seine Haken schlägt. Ein Elfenreigen in den Sonnenstrahlen tanzt, das kleine Füchslein sich im Fuchsbau verschanzt. Ja, da gibt es reichlich zu entdecken, auch wenn manche Wesen sich gerne verstecken. Mit all deinen Sinnen durchs Leben schreiten, dann wird sich deine Seele weiten. Sie entdeckt die schönsten Dimensionen, dir sei gesagt, es wird sich lohnen. Die Trolle dir zum Abschied winken, während die Sonne tut am Horizont versinken. Das Elfenvolk wispert leis, bis bald, besuch mich wieder mal im Wald.